Hallo Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich war 4 Tage in London. Ich habe Arazul, Easy und Lars getroffen, aber ich sage euch nicht, wie sie aussieht, weil sie möchte das nicht aber sie haben mich nicht gesehen, aber ich habe sie gesehen, also ich habe Lars und Roman gesehen. Dann dachte ich, wer ist dieses Mädchen? Und dann habe ich gedacht, das wäre Easy. Und deswegen habe ich 4 Tage lang kein Video hochgeladen, aber dafür ist das Video heute 15 Minuten lang. Und ich habe übrigens gerade TikTok runtergeladen, da mache ich auch ein Video heute noch um 18 Uhr, schaltet ein. Und jetzt spielen wir etwas. Ich sage es noch nicht. Noch nicht. Wir spielen. Tralapsasa, lass die Räder rollen, wir wollen spielen! Jemand zu Hause? Einen Kommentar schreiben. Übrigens haben wir jetzt gerade 9 Abonnenten. Leute. Macht fast nichts. Du kannst den Troll ja noch mal einheizen. Jemand zu Hause? Tralapsasa, lass die Räder rollen, wir wollen spielen!
jemand zu Hause? Ich habe nichts gesehen. Macht fast nichts. Du kannst den Troll ja noch mal einheizen. Ich komme gleich wieder, Leute. Hä, was ist denn hier los? War nur mal eine Sekunde weg. Eine Sekunde weg und dann singt sie dann. Alter! Was zur Hölle? Übrigens, wenn ihr fragt, wie schwer hatte ich mein Wisst ihr noch? Ah, macht fast nichts. Du kannst den Troll ja noch mal einheizen. Ich schaffe es. Dann lass mir auch ein Like da. Muss die Helligkeit hochstellen. Mein Ab